Hallo, herzlich willkommen zum zweiten Part von der Hörgeschichte oder zum ersten Part von dieser neuen Geschichte. Es war einmal ein Creeper. Dieser Creeper wollte immer jemanden umarmen, doch jeder ist vor ihm weggelaufen. Er wollte unbedingt jemanden umarmen. Wenn er es endlich geschafft hat, ist er nun explodiert. Das hat ihn sehr aufgeregt. Er hat tagelang dran trainiert. Eines Tages hat ein Spieler ihn sogar angegriffen und ist nicht weggelaufen. Das fand er nicht toll. Er wollte unbedingt diesmal nicht noch schwächer werden, damit die keine Angst mehr vor ihm haben, sondern noch stärker. Also hat er in der Hölle oder im Nether, wie man es auch immer nennt, trainiert. Kapitel 2: Der Nether. Im Nether hat der Creeper viel trainiert mit Mutanten-Creepern. Er wollte unbedingt viel TNT essen, um ein Mutanten-Creeper zu werden. Doch um einer zu werden, brauchte er viel TNT. Um mehr TNT zu holen, brauchte er Sand. Aber er ist im Nether und nicht in der Wüste. Also hat er seinen Freund Mut losgeschickt. Er hatte sehr viel Mut, wie sein Name sagt. Also hat er ihn losgeschickt, um ganz viel TNT zu farmen. Mut hat ganz viel Dias gefarmt, aber keine. Also sind Mut und sein Kumpel losgegangen, um ganz viel zu farmen. Mit den ganzen Eisenerz, Diamanten und restlichen Kram hat sich Mut, der mit der Eisenrüstung, sich eine tolle Eisenrüstung hergestellt. Aber um jetzt noch mehr zu farmen, müssen sie in die böse Höhle gehen mit der bösen Höhlenspinne. Kapitel 2: Die Höhlenspinne. Ich bin's, die Höhlenspinne. So, was wollt ihr jetzt in meiner Base? Ich bin hier der Herrscher. Geht hier ganz schnell weg. Sonst mach ich euch ganz schnell platt. Also verpisst euch jetzt. Und hallo Leute. Heute, warum sieht man mich nicht? Ich bin unsichtbar. Ich habe einen Unsichtbarkeitstrank. Oh, hi. Geht ja einmal hier weg. Kapitel 3: Die Werbung. Hallo, ich bin Lange Langhals. Man sieht mich zwar nicht, aber ich bin Lange Langhals. Was ist das? Hä? Aber egal. Ich wollte nur sagen, lasst ein Like und ein Abo da. Teilt es mit euren Freunden. Und unser Kanal ist jetzt wahrscheinlich für 4 Jahre, oder? Rechenprozessor. Für wie viele Jahre? Für 4 Jahre. Okay. Für 4 Jahre werden wir weg sein. Also ja, vielleicht auch nur für einen Tag. Vielleicht werden wir heimlich noch Videos machen. Okay, wahrscheinlich für 4 Jahre. Wahrscheinlich einmal pro Jahr sage ich euch, was so abgeht. Und jetzt weiter mit der Hörgeschichte. Sag mal, du musst hier weg. Oh, falsch. Sag mal, du musst hier weg. Okay. Ja. Ey, das war ja auch, oder? Au! Kapitel. Ey, bist du kaputt oder was? Kapitel 4: Die Höhlenspinne. Hey, nein, wieder falsch. Kapitel 4: Die Höhlenspinne der Macht. Komm, Jimmy, du musst ganz viel Sport machen. Okay, Mut, okay. Ich versuche es. Huch. Jetzt fange ich auch an. Liegestütze müssen wir ganz viel machen. Liegestütze müssen wir machen. Kapitel. Mann! Kapitel 5: Die Höhlenspinne der doppelten Macht. Was ist das denn, ey? Kack ausgedacht. Mut
helfe mir doch. Mut, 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 helfe mir doch. Mut, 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 Mut. Hey, ihr sollt traurige Musik. Mut, helfe mir doch. Ich glaube, sie frisst mich auf. Okay, Bro, ich muss Ärzte farmen. Okay, Bro, ich muss weglaufen. Oh nein, ich lebe nicht. Hey, wollen wir Freunde sein? Ja. Kapitel 6, die Flucht. Mut, Mut, warum bist du so schnell? Weil ich viel Werbung geguckt habe und Like da gelassen habe auf Tim Ballon. Warum heißt es Tim Ballon? Keine Ahnung, der Entwickler war anscheinend ein bisschen dick und ja, faul. Okay, ich gehe in den Nether. Schnell weg. Okay, ich gehe in den Nether. Schnell weg. Hey, wo ist das Portal? Aua. Klaus. Was mache ich denn hier alleine? Ich möchte ganz schnell weg. Was Lag und Hammer damit ihr befreit wird. Ja. Au. Creepy. Ich beschütze dich. Kapitel, die Flucht. Flucht. Kapitel, die Flucht. Nee. Oh, nicht Flucht. Kapitel, der Kampf. Creepy, ich beschütze dich. Lauf. Okay. Warte mal. Ist da hinten denn nicht einen... Oh nee, ich glaube hier nicht. Da ist doch ein... Au. Ja! Autschi, Kabautschi. Kapitel. Gergela, die Hexe. Hallo Gergela, keine Ahnung wie du heißt. Hallo, ich bin Gergela, jetzt das Lecker. Hey, das ist mein Part. Was war das denn? Hä? Ah ja, da bin ich. Hi. Denkt dran, Leute, ich mach die Werbung. Ich. Hey, du sollst ja nicht hin. Hey. Ich bin Gergela, die Hexe. Ja, ich bin Gergela, die Hexe. Hier, Bro, ein Heilkrank. Wow, jetzt geht's mir schon besser. Au. Ja. Hier, Creepy, ein Trank und damit wirst du ein Mutantencreeper. Bro, dein Ernst? Ich bin Gergela, die Hexe. Yeah, ich bin Gergela, die... Woo! Wow! Neues Kapitel, die fette Katze. Ich bin die fette Katze, bewege mich nicht. Auf was sitze ich? Ich sitze auf dem Heiltrank, der dich zu einem Mutantencreeper macht. Ich brauche diesen Trank. Steh auf einmal. Gott. Er wird nicht aufstehen. Die ist seit 10 Jahren nicht aufgestanden. Hey, was soll das? Okay, sorry. Aber sie wird nicht aufstehen, ja? Ja, sie wird nicht aufstehen. Wie sollen wir das tun? Ich stehe erst auf, wenn ihr da draußen einen netten Kommentar da lasst und ein Like. Ihr wisst, Leute, das ist mein Part. Aber ich mal. Ich bin weg. Oh, ihr habt mich vergessen zu drehen. Au. Au. Autschi. Bitte nächstes Mal ein besseres Au, Mann. Hey. Okay, wie wär's, wenn ich auf der Reiz... Wow. Au. Okay, Leute, ihr müsst einen netten Kommentar da lassen. Wow, schau mal, wow. Also, ich schiebe hier den
So. Miau. Wii. Hey, was machst du denn hier? Kacke, die Katze ist weg. Schaffst du das, die Katze zu finden? Ja, schaffst du das. Dann sag uns, wo die Katze ist. Wenn du sie findest, dann sag, aua, ja. Also brauchen wir eure Hilfe, den nächsten Teil zu drehen. Wahrscheinlich, wenn jetzt Mien, glaube ich, wiederkommt. So heißt sie. Oder Pommes? Ich glaube, dieser heißt Pommes. Pommes. Bitte, Leute, ihr müsst mir noch mal helfen. Könnt ihr vielleicht noch mal das Lama finden? Okay, Leute, findet das Lama. Komm schon, Kamera. Ich muss einmal was einstellen. Okay. Ich glaube, jetzt sollte das doch. Ja, okay. Ich glaube, ich habe das richtig eingestellt. Okay, Leute. Dieses Video geht schon 11 Minuten. Und ich sag euch, Kapitel, lasst ein Like und ein Abo da. Ich mach die Werbung.